So, herzlich willkommen zu meinem dritten Video im Format Gothic Matters. Mit dem lieben Matthias von YouTube-Kanal Detailliebe. Er macht wirklich interessante Videos, professionelle Videos. Und seine Tests finde ich wirklich am allertollsten. Er beschreibt wirklich gut, wie die Spiele sind. Und er beschreibt auch von seinem Innerlichen her wirklich, wie er sich in diesen Spielwelten fühlt. Und das fand ich richtig toll. Ich kam damals durch die Gothic-Tests auf seine Videos. Und seitdem gucke ich mir alles an. Und ich habe auch seinen anderen Kanal auch letztens jetzt gesehen, fast gestern gefunden, Nostalgie-Liebe. Da habe ich mir den... Liebe. Genau, immer diese Liebe. Liebe zu spielen sozusagen, ja. Genau. Aus dem Grund habe ich dich auch angefragt und ich habe mich richtig gefreut, dass du angenommen hast und freue mich, dass wir das jetzt machen können. Dann übergebe ich jetzt an dich und du... Ja? Ich freue mich auch. Ich habe auch länger keinen Podcast mehr gemacht und habe auch so ein bisschen Lust, in Übung zu bleiben. Und dachte, das ist so perfekt, dass du mich gerade fragst. Wo ich dachte, ich würde gerne mal wieder einen machen. Ja, das ist sehr schön, sehr schön. So, dann würde ich an dich jetzt übergeben, dass du ein bisschen was über dich erzählst. Ja, ich befürchte, die meisten hier werden mich schon irgendwoher kennen. Die Bubble ist ja dann doch relativ klein, diese Gothic-Bubble. Ja, ich bin der Matze, ich habe den Kanal Detailliebe, eigentlich in erster Linie den Kanal Detailliebe, das ist schon der Hauptkanal. Bei dem geht es hauptsächlich um Gothic, aber ich bin auch dabei, den momentan ein bisschen auszuweiten und auch so Gothic-ähnliche Spiele mit reinzunehmen, auch jetzt irgendwie The Witcher oder sowas. Und nebenbei habe ich jetzt auch noch den Kanal Nostalgie Hiebe, wie die Schläge, keine Liebe. Und bei dem Kanal geht es auch um, ja, im Grunde um alle anderen Spiele, die nicht auf den Hauptkanal passen. Der ist aber tendenziell, also der ist schon halbtot. Ich habe jetzt gerade so ein unglaubliches Hoch, weil Fallout in aller Munde ist. Und ich hatte den Kanal eigentlich schon aufgegeben, aber ich hatte einen Fallout New Vegas Test auf dem Kanal. Und der hat jetzt in den letzten Tagen irgendwie 20.000 Aufrufe bekommen, weil ja Fallout eben durch die Decke geht. Und jetzt bin ich am Überlegen, ob ich da jetzt noch mal irgendwas hochlade in der nächsten Zeit. Aber eigentlich ist es zeitlich schwer machbar, 2 Kanäle zu füttern. Aber ja, vielleicht. Genau durch dieses Video bin ich auf den zweiten Kanal gestern gekommen von dir. Fallout New Vegas. Echt? Genau das war krass, das Video, was ich gestern gesehen habe. Ja, man steckt da auch nicht drin. Der Algorithmus sagt vielleicht auf einmal, ey, das nehmen wir jetzt mal und dann zeigen wir es den Leuten an und dann wie aus dem Nichts hast du irgend so ein Hoch. Das ist schon manchmal faszinierend, wie das funktioniert. Und manchmal fühlt man sich aber auch, als wäre man so ein Spielball davon. Als hätte man gar nicht so die Kontrolle, ob das jetzt läuft oder nicht. Ja, das kenne ich auch, ja. So, wie bist du denn darauf gekommen, diese Tests in so einem professionellen Maße zu machen? Weil die sind ja wirklich richtig gut. Oh, danke erstmal. Genau, deine Anmoderation, da war ich ja fast schon gerührt. Da dachte ich, das könnte man rausschneiden und bei mir als Werbevideo auf die Seite stellen. Kannst du gern machen, so, kein Problem. Ja, eigentlich hat ja alles damit angefangen, dass ich Indie-Videos gemacht habe. Also im Grunde kann man es so runterbrechen. Ich war so ein bisschen genervt von AAA-Spielen und habe so ein bisschen die Lust verloren an meinem Hobby, Videospiele. Und dann habe ich gedacht, was kann ich denn jetzt machen, damit ich wieder Bock an der ganzen Sache habe, weil ich es eigentlich ja auch sehr gerne mag. Dann habe ich gedacht, ich spiele irgendwie so ein paar Indie-Spiele, die ein bisschen verrückter sind, vielleicht auch, die ein bisschen anders sind als das Gewohnte und mache dann noch Videos drüber, um dann irgendwie auch eine kreative Tätigkeit noch mit drin zu haben für mich selbst, weil ich dann halt Skripte schreiben muss und so weiter. Und so bin ich eigentlich in das Thema reingekommen und letzten Endes über den Umweg Elex bei Gothic gelandet. Weil irgendwann hatte ich ein Elex-Video, das lief gut und dann habe ich danach diese Gothic-Tagebücher gemacht. Ich weiß nicht, ob du die auch kennst. Ja, habe ich alle gesehen, ja. Dann war ich irgendwie drin und dann hat es mich auch nicht mehr losgelassen. Weil das war ja auch ein extrem langes Projekt, ich glaube fast ein Jahr. Und wenn du dann jede Woche ein Jahr lang ein Video rausbringen musst zu einem Thema, dann bist du irgendwann drin versunken. Und so bin ich dann so in den Gothic-Morast so langsam eingesunken. Erst nur so einen Fuß reingesetzt und jetzt steht es mir hier irgendwo. Und jetzt will ich auch nicht mehr raus. Also macht doch echt Spaß. Und es sind auch viele nette Leute. Ich weiß nicht, wie es dir geht, aber so der Hate ist auch, also schlechte Kommentare lassen sich an einer Hand abzählen, die ich mal hatte aus der Gothic-Community. Ja, das stimmt auf jeden Fall. Ja. Da hast du vollkommen recht. Wie war denn deine Gaming-Lauf? Bei dir?
Wie bitte? Weil ich habe jetzt gedacht, es ist total ungewohnt für mich, dass es so einen Interviewcharakter hat. Deswegen werde ich wahrscheinlich ab und zu Fragen stellen. Nein, kein mir Problem. schon leid. Kein Problem. Wie bist du denn zu Gothic gekommen? Das würde mich auch interessieren. Also ganz einfach, ich bin 8 Jahre alt gewesen. Mein Cousin hat Gothic gezockt. Ich habe es immer so ein bisschen zugeschaut, dies und das. Dann hat er mir so Gothic 1 mitgegeben. Habe ich so ein bisschen gespielt und so gedacht so, oh Mann, wie funktioniert das? Wie mache ich das? Oh, ich habe da was gefunden. Oh, diese Gespräche, die gefallen mir. Oh, ich krieg auf die Fresse, wenn ich was Falsches sage. Und das fand ich dann toll. Hab aber es nicht so lange gespielt, weil da hatte ich nicht so viel Zeit noch, beziehungsweise durfte ich nicht so lange zocken. Dann 2 Jahre später hatte ich Gothic 2 gehabt, da durfte ich dann wirklich mehr zocken und so weiter und so fort. Dann habe ich Gothic 2 komplett mit einem Ruck durchgespielt. Den normalen Gothic 2, noch nicht die Nacht des Raben. Ich hatte nur das normale damals. Und dann habe ich diese Liebe mit der Welt geteilt. Dann habe ich es mehrmals durchgespielt, mal als Paladin, mal als Magier, mal als Söldner. Und ich fand es immer so toll. Ich habe immer irgendwas Neues gefunden, was Cooles gefunden, eine neue Gesprächsoption. Oder zum Beispiel in Gothic 2, in der Nacht des Raben zum Beispiel, wenn du Kavalorn sagst, dass du zurück ins Minental willst, spawnt ein Geldbeutel im Minental zum Beispiel. Der sonst nicht spawnt, wenn du ihm sagst, du musst in die Stadt. Der spawnt nur, wenn du ihm sagst, ins Minental. Dann findest du das und dann gibt es ja noch eine Gesprächsoption, wenn du zurückkommst, du hast da einen Erzbrocken drin, die sind ja voll viel wert und so weiter und so fort. Und ich fand das halt so toll, immer irgendwas Neues gefunden, jedes Mal beim Spielen. Dann habe ich auch danach Gothic 1 gespielt, vorher wusste ich nicht, wer Lester ist. Habe ich einfach nur gefunden da und dachte ich so, oh scheiße, der wird mich vielleicht umbringen, wenn ich jetzt da hingehe. Und dann spricht er mit dir ja plötzlich in Gothic 2 so, ja, das bist du, oh, du lebst und ja. Wie gesagt, Mega, ich fand das immer gut. Und dann habe ich schon angefangen, ein bisschen meine Gothic-Sammlung zu beginnen und so weiter und so fort. Das war ja so. Ich habe auch eine riesige Gothic-Sammlung da hinten in so einem Schrank. Ich weiß nicht, sieht man ein bisschen, genau. Ja, man sieht's in der Glasvitrine da hinten. Ja. Cool. Genau, da oben ist auch noch der Nordmark-Krieger drauf. Ja. Ja, den sieht man nur halb. Ne, den sieht man gar nicht wahrscheinlich. Ich kann dir mal ganz kurz zeigen. Der ist hier oben. Ja, doch, genau. Ja, man hat ihn halb gesehen. Jetzt, ja, okay, das krass. wusste ich. Okay. Ja, genau, ja. So. Ja, das ist ganz oft so, wenn man Leute fragt, die jetzt, sage ich mal, Nostalgie mit Gothic haben, dann ist es ganz oft so, dass es irgendwie ältere Brüder oder ältere Familienmitglieder gibt, die irgendwie als Kind Gothic an die herangetragen haben. Und so war es jetzt bei dir auch, ja. Der Cousin in dem Fall. Ja. Manchmal ist auch der Vater oder der Bruder. Und als Kind spielt man so Spiele ja auch immer sehr neugierig. Ich weiß nicht, also ich habe als Kind zum Beispiel GTA 2 gespielt. Ich weiß nicht, ob du das noch kennst, das war so Top-Down-Ansicht. Ja, ich weiß, ich kenne das noch. So, und das war für mich halt der Hammer. Und ich habe in dem Spiel bestimmt hunderte Stunden, aber ich habe es nie durchgespielt, weil es auch egal war. Die Geschichte war mir gar nicht so wichtig, sondern die Welt war für mich der Star. Und ich glaube, als Kind spielt man auch oft so neugieriger. Ja. Und da ist Gothic auch das ideale Spiel eigentlich. So, Ja, das neugierig stimmt, vollkommen. durch die Welt zu streifen. Und Dasselbe habe ich bei San Andreas gehabt, GTA San Andreas auch. Ich habe das auch nie durchgespielt, sondern immer nur gespielt. Irgendwann im Nachhinein habe ich herausgefunden, dass diese Zugmissionen alle irgendwie schwer fanden und ich nicht nur zu dumm war dafür, zum Beispiel. Die habe ich so oft verkackt, aber ich habe es noch irgendwann hingekriegt, ja. Ja. Aber GTA war auch immer so ein Spielplatz, um im Grunde Mist zu machen. Ja, So. das stimmt. Also, was ich da Zivilisten umgebracht habe. Also, Ja. weiß ich nicht. Oder in GTA San Andreas sich vollfressen, dann wird der fett, der Charakter irgendwie. Das war auch so Ja, eine das Sache finde als ich Kind. ziemlich cool, ja. Habe ich auch Ja. gehört. Das gibt. Cool. Ja. Nee, das war richtig lustig, ja. So, wie war denn deine Gaming-Laufbahn so gewesen eigentlich damals? Also ich bin älter als du, wenn du 8 warst bei Gothic 1. Ich bin 86er Jahrgang. Mhm. Was bist du? Anfang 90er? 98er. 98, wow. Mega jung. Ja, Mit meinem glatten nur alten 25. Ja. Nee, genau. Ich bin 86er Jahrgang. Ich habe angefangen im Grunde mit einem Super Nintendo. Das weiß ich noch. Das war, glaube ich, das schönste Weihnachtsgeschenk meines Lebens. Es war so 3. Klasse müsste das gewesen sein. Ich war so 8, 9 Jahre. Dann habe ich zu Weihnachten einen Super Nintendo bekommen mit Super Mario All-Stars. Das war so eine Sammlung von Super Mario-Spielen, die eigentlich auf dem vorherigen Nintendo erschienen sind. Und ich habe das geliebt. Und
das war so der Startpunkt, sage ich mal, in eigene Konsolen, eigene Spiele. Und davor habe ich ab und zu mal bei meinen Schwestern über die Schulter geguckt. Ich habe halt auch zwei ältere Schwestern, die sind viel älter als ich. Und die haben halt schon so Point-and-Click-Adventure gespielt. Monkey Island und so ein Kram. Und daher habe ich auch immer noch so eine leichte Point-and-Click-Adventure-Liebe, heute auch noch. Also ich spiele ab und zu noch so ein Spiel und denke dann jedes Mal wieder, ja, ist doch ein bisschen langweilig. Und dann so ein Jahr später kriege ich wieder Lust drauf, irgendwie gefühlt. Und ja, dann ging es eigentlich so diesen Konsolenweg. Ich bin schon ein klassischer Konsolero. Nach dem Super Nintendo kam es Nintendo 64, dann hatte ich die Sega Dreamcast, die kein Mensch hatte. Dann Xbox 360, Xbox One. Da ist es jetzt erstmal stehen geblieben. Also ich habe keine der aktuellen Konsolen zum Beispiel. Will aber eigentlich irgendwann schon noch mal, wenn das Geld es zulässt, noch mal aufstocken. Weiß nicht, ob ich dann die PlayStation 5 hole oder die Xbox Series X. Ich bin da nicht festgelegt insgesamt. Und spiele halt jetzt gerade vor allem ein bisschen älteren Kram auf dem Rechner. Hab keinen besonders guten Rechner. Ich habe ein bisschen Angst davor, was passiert, wenn das Gothic Remake kommt. Ich weiß gerade noch nicht, wo ich es spielen kann. Ja, so gefühlt. Deswegen ist so in meinem Hinterkopf schon immer der Gedanke, wie kann ich aufstocken? Ich kenne mich aber, wie ich dir vorhin auch im Vorgespräch schon angedeutet habe, ich kenne mich halt auch mit Technik und so. Ich bin so ein Lulatsch, was das angeht. Also wie gesagt, kannst du gerne mich auch fragen, dann helfe ich dir. Kann dir sagen, was du da machen kannst. Danke, genau, das ist kein Problem. Ja, ich habe auch so einen Freund, der ist ziemlicher Computerfreak und der hat auch gemeint, der könnte mir mal was zusammenbauen. Vielleicht muss ich das dann kurz vom Gothic Remake mal machen, weil als Content Creator muss man auch klar sagen, ist der PC schon cooler, weil man da viel leichter Gameplay aufnehmen kann. Also ich habe zwar eine Capture Card für die Konsole, aber dann ist die Qualität immer so mittel. Und ich habe das Gefühl, auf PC ist es einfach ein Mausklick, das Ding läuft gut und man muss sich keine Sorgen machen. Das heißt, eigentlich würde ich das Gothic Remake gerne dann auch auf PC spielen. Man kann vielleicht auch sagen, Gothic war so ein bisschen ein Schubser in die PC-Richtung für mich, weil es ja nicht auf Konsole gibt. Und auch auf jeden Fall ein Schubser in die Modding-Richtung. Ich habe vorher in meinem Leben noch nichts gemoddet gehabt oder so. Und durch Gothic bin ich jetzt auch so ein bisschen in dieser Schiene drin gelandet, was cool ist. Ja, mit Arcolas zum Beispiel. Aktuell, genau, ja. Mein Ziel ist ja auch so ein bisschen, das ist vielleicht auch so ein Sammelwahn, aber ich würde gerne alle Gothic Story Mods mal durchspielen und besprochen haben, so. Dass jetzt mein Kanal so ein Archiv ist, wo alles hinterlegt ist, ja. Das ist aber auch, man setzt sich halt Ziele, wahrscheinlich werde ich es nie erreichen. Ja, die Sache ist, es wird ja immer weiterentwickelt. Ja? Genau, es hört auch nie auf. Ja, das kommt noch dazu. Ja. Und auf deinem Kanal, du hast auch jetzt irgendwie Odyssey oder so gespielt, ne? Genau, fast komplett. Nur das letzte Kapitel funktioniert nicht. Und da habe ich schon die angeschrieben, bis jetzt aber noch keine Antwort dazu bekommen. Und ich würde gerne wissen, warum es bei mir nicht funktioniert. Vielleicht wegen irgendwas in meinem PC, was zu neu ist oder so, was weiß ich. Das gab es ja schon öfter bei Mods. Dass es sich aufhängt? Oder? Nein, doch, es hängt sich auf. Nachdem man dann da circa bis zum, ja gut, ich spoilere jetzt nicht, man läuft einfach ein bisschen weiter nach vorne und da an einer Stelle bleibt es immer hängen und stürzt ab sofort. An einer Stelle. Du kommst nicht weiter, nicht dahin, wo du hin willst, damit du es durchspielen kannst. Vor allem, das ist echt auch eine große Mod, oder? Ja, das ist eine riesige Mod, das war so lang, das habe ich nicht gedacht. Und dann habe ich auch noch so viele Probleme gehabt, weil ich nicht wusste, dass man alles gleich skillen muss in etwa, weil dadurch musste ich Wege finden, die Quest zu beenden, auf unkonventionelle Weisen komplett. Das war wirklich richtig großer Aufwand an manchen Stellen. Fürs nächste Mal halt weiß ich auf jeden Fall, dass ich anders spiele. Ja. Das ist halt auch voll bitter, finde ich, wenn man so viel Zeit reingesteckt hat und dann rennt man in so einen Bug und kann es quasi nicht krönen, ne? Dass man so den Abschluss sieht. Sowas kann echt nerven. Ich hoffe für dich, dass da noch eine Lösung kommt. Ich denke schon. Normalerweise sind die ja immer sehr schnell da in der Gothic-Community und schreiben dir dann was man machen kann, um das zu lösen oder wie auch immer. Und wie gesagt, dann werde ich es auf jeden Fall fertig spielen. Wie gesagt, das sind, glaube ich, nur 2-3 Stunden oder so, wo man spielen muss. Dann ist es fertig. So, das ist das Ende nur noch. Würdest du es empfehlen? Ja, ich kann es sehr, sehr empfehlen, den Mod. Auf jeden Fall. Der hat wirklich Spaß gemacht, auch die Quests. Du gehst ja auch nach Myrtana, du gehst nach Varant, du gehst nach Nordmar dort auch. Also in Gothic 2 Grafik, das ist halt das Coole. Du kennst es ja nur aus Gothic 3 eigentlich so. Und das ist wirklich toll. Da gibt es noch verschiedenste Inseln, dann noch andere Core-Inseln. Das ist super. Du gehst auch wieder nach Korinis zurück, wieder ins Minental zurück. Ja, das ist wirklich cool. Haben die quasi Myrtana in der Gothic Engine, also Gothic 1.2 Engine nachgebaut? Ja.
Ja. mehr oder weniger. Ah, das ist ja spannend. Nicht komplett Ja, natürlich, cool. aber wirklich viel und richtig cool. Und auch wirklich, das ist wirklich toll gemacht. Da gibt es auch die Waldläufer dort. Du kommst nach Gotha, alles. Das ist wirklich cool. Das macht wirklich Spaß. Schön, ja, klingt cool. Wie Du viele Stunden find- hast du? Ich weiß nicht mehr, wie viele Stunden ich genau gebraucht habe, aber ich habe 120 Parts. Manche eine halbe Stunde, manche eine Stunde Part. Also wirklich genug. Genau. Okay, ja. Ja. Und dann, das ist auch eine lustige Sache, wo er angepriesen wird, die ganze Zeit auch in der Webseite so, ja, du triffst den namenlosen Helden dann irgendwann einfach mal dort. Das ist auch so richtig cool mit seinen Freunden. Das ist richtig cool gemacht. Schön, ja, freue ich mich Ja. drauf, das auch noch zu entdecken irgendwann. Ja. Wie gesagt, da gibt es auch noch richtig coole Gesprächsoptionen, wenn du es dann spielst. Du wirst auch dir merken, so, oh, das ist ja richtig lustig, dass sie das so eingefügt haben, dies, das. Das musst du wirklich mal machen. Ja. Das lohnt Schön. sich auf jeden Fall. Genau. Und du bist ja durch Elex auf Gothic gekommen, hast du ja gesagt. Und wie ist es denn so weitergegangen? Hast du jetzt einfach Elex gespielt und hast geguckt, was die noch entwickelt haben? Oder wie bist du darauf gekommen dann? Nee, Gothic war mir halt schon immer ein Begriff. Mhm. Ne, also, und Mhm. ich dachte halt so ein bisschen, Elex ist so ein bisschen neuer. Das ist vielleicht auch eine niedrigere Einstiegshürde in die Thematik. Mhm. Weil so ein Spiel von 2000 kann ja schon sperrig sein, wenn man es nicht gewohnt ist. Und ich bin es nicht gewohnt gewesen damals. Und dann dachte ich mir halt nach Elex, weil ich es spannend fand. Also ich fand Elex nicht schlecht. Ich fand es damals sogar sehr interessant. Wenn man jetzt von AAA auskommt, fand ich es spannend zu sehen, wie sehr ich da gefordert wurde, wie sehr ich ermutigt wurde, meinen eigenen Weg zu suchen, wie oft ich gestorben bin, wie oft ich weggerannt bin. War da erstmal so fasziniert von dem Open-World-Ansatz, den es da so gab, dass mir auch nicht so der Arsch nachgetragen wurde. Und von Gothic hört man ja. Also, ne, ich war halt schon irgendwie auf GameStar oder auf allen möglichen Seiten unterwegs und Gothic ist mir immer mal wieder vor die Füße gefallen. Es ist ja in Deutschland schon ein riesiges Thema einfach. Und da dachte ich mir dann, gut, jetzt hast du so oft von diesem Spiel gehört, Elex war cool, versuchst es einfach mal. Und so bin ich dann in diese Gothic-Ecke reingekommen. Und fand es dann, muss ich auch sagen, gar nicht so sperrig. Ich weiß nicht, vielleicht lag es auch daran, dass ich als Consolero dann, also ich hatte auch Elex mit dem Gamepad gespielt, dass ich dann die Tastatursteuerung hatte. So dumm das klingt, ne? Aber das war für mich, glaube ich, leichter als mit der Maus zu spielen. Ich habe wirklich nie ein Computerspiel gespielt mit der Maus. Und fand die Einstiegshürde gar nicht so hoch. Natürlich ist es total seltsam mit diesem STRG. Bei Gothic 1 ist es ja alles noch mal ein bisschen sperriger, finde ich, als Gothic 2. Sich da irgendwie für jeden Scheiß STRG und Pfeil nach oben drücken zu müssen, um irgendetwas zu machen, so. Ja, aufheben oder Natürlich hab ich irgendwas. Also an der ersten Kiste, der man da begegnet, habe ich auf jeden Fall Sit-Ups, nee, nicht Sit-Ups, Kniebeugen gemacht. Also Rund, hoch, runter, hoch, bis runter, hoch. Bis ich es Ja, halt ja. gerafft habe irgendwie. Oder beim Und die Schlösser ersten- öffnen dann plötzlich. Genau. Oder Noch die schlimmer. Fleischwanzen, die ersten. Also da habe ich drüber und vorbei getreten und geschlagen und ich war richtig stolz, als ich da mal eine getroffen habe. Ja. Mit diesem matschenden Geräusch. Genau, und das war so das Sprungbrett Elex nach Gothic. Im Grunde der umgekehrte Weg, aber von Gothic aus habe ich jetzt ja wieder dann den Weg, sage ich mal, ganz geradlinig eingeschlagen über Teil 2, 3, leider auch die inoffiziellen Teile. Und dann Risen halt jetzt 1 bis 3. Und jetzt mache ich gerade so eine kleine Pause und dann werde ich auch noch mal Elex 1 spielen, weil es jetzt in die Reihe passt. Und mein erstes Elex-Video wurde gekillt von YouTube, weil ich damals noch ein bisschen nachlässiger war. Und ich habe da halt so ein Copyright Verstoß. Achso, ich erinnere mich noch an dein erstes Elex-Video, aber dann ist es ja irgendwann verschwunden anscheinend. Okay, das wusste ich jetzt noch nicht. Ja, ist verschwunden. Ich hab's doch Genau, damals es war auch gesehen. nur 9 Minuten Ja. lang oder Ja. so oder 8 Minuten. Heute sind die Videos ja viel länger. Und ich finde es auch spannend zu sehen, wie ich es heute bewerte, nachdem ich Piranha Bytes gut kenne und nachdem ich die anderen Spiele gespielt habe. Vielleicht finde ich es auf einmal auch blöd, kann ich mir auch vorstellen. Aber ich habe ein gutes Gefühl eigentlich bei Elex. Ja, wie gesagt, ich habe ja auch den ersten und zweiten Elex auch gespielt. Wie gesagt, der zweite war, wie gesagt, das ist ein bisschen mehr Kampf, aber der erste hat mir auch extrem Spaß gemacht, muss ich ehrlich sein. Das hat mir wirklich sehr Spaß gemacht. Da sind aber viele Gothic-Fans auch gespalten. Viele sagen, nee, das gefällt ihnen gar nicht und so weiter und so fort. Es gibt auch viele, die sagen, ja doch, den fand ich gut, den ersten, den zweiten halt nicht, ja.
Ja, ich glaube, bei denen, die Elex 1 gar nicht mögen, liegt es wahrscheinlich auch viel am Setting. Ich glaube, viele hätten halt gern, dass Piranha Bytes wieder so Mittelalter-Kram machen würden. Sci-Fi ist jetzt auch nicht für alle was. Aber ich habe auch eine Umfrage auf meinem Kanal gestartet, so wirklich mit Abstimmen und keine Ahnung, was sind eure Lieblingsspiele, habe alle Leute auflisten lassen, die Reihenfolge ihrer Piranha Bytes Spiele, also die Top-Liste quasi. Und da hat Elex ganz gut abgeschnitten. Das hat mich überrascht. Ich weiß jetzt nicht mehr genau wo, aber so ungefähr auf einem Niveau von Gothic 3. Gothic 3 ist ja auch so klar. Da gibt es auch zwei Lager. Ja, ich weiß. Es gibt auch Leute, die hassen das. Aber ich habe schon den Eindruck jetzt nach längerer Zeit in der Gothic-Community, dass die meisten Gothic 3 irgendwie mögen. Oder? Wie magst du es? Ich sage mal so, ich hatte damals, also mir hat Gothic 3 auf jeden Fall schon Spaß gemacht. Ich habe es damals mit meinem laggy Windows XP komplett durchgespielt. Ich habe das ganze Spiel durchgeleckt, aber ich habe es irgendwann durchgespielt, weil ich wissen wollte, was passiert, was ist da, was ist dies. Die Waffen, ich will die ganzen alten Truhen finden. Also die ganzen schweren Truhen, nicht alten Truhen, schweren Truhen waren das ja. Alte Truhen waren ja Magiesachen und so. Und die alten Truhen waren ja so Magietruhen und sowas, ja genau. Also ich fand's wirklich, das hat mir auch sehr Spaß gemacht, aber natürlich habe ich Gothic 2 am besten gefunden, Gothic 1 dann an nächster Stelle sozusagen. Aber an sich hat es mir schon Spaß gemacht, auf jeden Fall. Es gibt wirklich Leute, die hassen so über alles so ein bisschen, ja. Klar. Ja, ich glaube, viele sind es auch, und das kann ich auch verstehen, die damals zu Release mega enttäuscht wurden, oder? Ich glaube, da gab es dann halt echt Leute, die haben sich so gefreut und dann haben sie sich das Spiel vielleicht vorbestellt, gespielt und dann hat es 1000 Bugs, läuft nicht oder Speicherstände werden gelöscht. Das ist schon bitter. Ja, das war wirklich, also, das kann ich auch verstehen, dass man so sich richtig freut und dann, alles. Und dass man natürlich dann viel der Freude einfach genommen wird. Bei Elex 1 hatte ich eine Frage. Eine Sache fiel mir auf, die haben einfach eine Sache von Gothic 1 nachgemacht am Ende von Elex. Dass dich einfach dieses Lager in der Wüste da dann auch alle sich verfeinden mit dir, dann dich auch angreifen dort. Wie bei Gothic 1 im alten Lager. Das hat mir sofort so Gothic 1 Vibes gegeben. Total, das wäre auch, das ist echt bei Piranha Bytes so ein ständig aufkommendes Ding. Ich habe das Gefühl, die covern sich die ganze Zeit selbst. Ne? Wie so eine Also ich weiß nicht, es gibt ja auch dann ein Konzert in Elex 2 jetzt, glaube ich, ne? War das Elex 2, ja? Ich weiß nicht mehr genau, ich erinnere mich nicht mehr da ans Konzert, leider. Oder auch so diese ganzen, ich nenne es immer diese Torwachen-Mechanik. Also man kommt irgendwo hin und dann steht am ersten Tor jemand und sagt, du kommst nicht rein. So. Dann kommst du irgendwann durchs erste Tor und dann kommt das nächste Tor. Ja, du kommst nicht rein. Dann such dir eine Lehre, hol dir irgendwelche Empfehlungsschreiben, dann kommst du wieder weiter. Und dann gibt es im besten Fall nochmal irgendwo ein Tor und es wiederholt sich andauernd. Und ich glaube auch so, die Einstiege der Piranha Bytes Spiele sind sich auch total oft super ähnlich. Wobei man ja sagen muss, bei Elex, der hatte ja eine Vergangenheit und so. Ja. Ne? Der war ja verhältnismäßig ausgemalt, der Charakter, wenn man es jetzt mit Risen 1 oder so vergleicht und Gothic. Aber Piranha Bytes sind da schon sehr konservativ. Ich glaube, wenn ich mir das aussuchen könnte, würde ich auch mal sagen, traut euch mal was. Ich finde es auch ein bisschen zu steif. Und ich befürchte, vielleicht ist es denen jetzt auch auf die Füße gefallen, dass die letzten Spiele sich vielleicht auch nicht mehr so gut verkauft haben. Ja, die Gothic-Entwickler sind ja gerade in einer schlechten Lage. Das, glaube ich, hast du schon selber mit gehört, ja. Dass die jetzt jemanden suchen, der sie finanziert, weil sie sonst gar nicht mehr das Entwicklerstudio halten können. Weil die ja diesen riesen Fehlkauf, also die Publisher haben ja einen riesen Fehldeal gemacht und mussten dann aufräumen, sozusagen Leute raussortieren. Und leider ist ja Piranha Bytes einer dieser Leute. Ja, voll. Und mir tut es auf der einen Seite auch leid, aber ich verstehe auch, warum sie fliegen irgendwie. Also, ich habe es auch schon mal an anderer Stelle gesagt, als ich gehört habe, dass ein Elex 3 kommen soll, war mein Gedanke, wer soll das kaufen? Also, weil das ist ja eine fortlaufende Reihe und wenn du mit dem zweiten Teil abbaust, anstatt draufzulegen, wer kauft denn den dritten Teil noch? Sind doch eigentlich alle von dieser Reihe enttäuscht. Die Community komplett. Ich glaube, Elex 2 ist das meistgehasste Spiel sogar. Ich habe es ja noch nicht gespielt, aber was man so Dämmerung ist, glaube ich, noch was Schlimmeres, aber die sind ja auch nicht von Gothic-Entwicklern. Ja. Genau, immerhin nicht von Piranha Bytes. Genau. Und der dritte Teil Elex ist halt einfach zum Scheitern verurteilt. Und ich finde es irgendwie schade, dass sie immer größer wurden. Also ich finde es gerade in Gothic so toll, dass die Welt nicht so groß ist. Und gerade mit dem Studio, das nicht so groß ist, also Piranha Bytes sind jetzt auch nur 30 Leute oder so, dann wird es irgendwann halt langweilig, wenn die eine riesige Welt machen. Dann müssen sie halt 1000 Gegner reinwerfen und Kämpfe und dann
du kannst kein 100-Stunden-Spiel in einer großen, offenen Welt füllen, als Piranha Bytes das cool ist, glaube ich. Ja, nee, das ist natürlich so, das ist halt so. Ich habe ja damals mit dem Art Director von Gothic 1 und 3 geredet. Kennst du dieses eine Bild, wo der namenlose Held so vor einer Ork-Armee steht mit so 2 Schwertern? Kennst du das Bild? Nee, glaub nicht. Das gibt's in Art of Gothic 3 auf jeden Fall. Ich schick's dir mal später von rüber. dem Ralph Marcinsick, heißt der so? Ja, genau, richtig. Ja. Genau, und dieses Bild, eigentlich wollten die wirklich so eine Schlacht, wo der namenlose Held gegen so eine Ork-Armee kämpft, eigentlich einfügen, aber konnten das halt nie machen. Die haben ja viel zu wenig Zeit. Aber er hat gesagt, das war eigentlich so ein Herzenswunsch von ihm, dass das halt gemacht wird in dem Spiel. In Gothic 3 dann? Ja. War das? Ja. Das ja, hat er hätte deswegen voll auch gut gezeichnet. reingepasst, ne? Ja. Das war Ist halt wirklich, auch das die ist auch das Frage, beste ob das Bild dann- überhaupt. Die Rechner hätten das halt auch nicht geschafft, ne? Wenn dann halt zu viel Bewegung, zu viele Figuren auf dem Bildschirm rumhampeln, dann weiß nicht, ob die Technik damals das geschafft hätte. Gothic 3 war ja sowieso schon so überfordernd für alle PCs da draußen. Ja, natürlich. Aber die Idee ist voll gut. Und deswegen sage ich jetzt auch, ich hoffe, das Gothic Remake wird ein Erfolg. Einfach deshalb, dass ein Gothic 2 Remake kommt und dass die sich dann an Gothic 3 wagen können. Stell dir mal vor, man kann Gothic 3 irgendwie neu machen. Da steckt so viel Potenzial hinter. drin und so viel Fläche, wo man sich austoben kann. Das wäre irgendwie ein Träumchen. Da würde ich mich sehr Ja, das drauf wäre freuen. wirklich ein schöner Traum. Das wäre wirklich eine richtig tolle Sache. Ja. Ja. Du hast ja gesagt, du bist ja Konsolenspieler. Zufälligerweise hast du die Switch-Version von Gothic 1 und 2 gespielt? Probiert einmal? Nee, eine Switch habe ich leider nicht. Ah, Leider nicht. Ich kann Wie gesagt- dazu gar nichts sagen. Ich hatte auch das Gefühl, also Lord Pappnase war enttäuscht, das habe ich mitbekommen. Aber ich habe auch von anderen Seiten gehört, dass es ganz okay ist. Ich habe das Gefühl, es ist auch zwiegespalten. Das ist heute so ein bisschen das Thema. Alles ist zwiegespalten. Aber ja, die meisten wie- Gothic-Fans hast du haben es sich ja gespielt? vorbestellt. Ja, ich hab's gespielt, ich habe beide Teile gespielt. Also beide durchgespielt. Den ersten habe ich nicht aufgenommen, den zweiten habe ich sogar auf meinem Kanal komplett Let's Played. Da habe ich dann so einen Geschicklichkeitsrun gemacht, sozusagen, auf der Switch-Version. Also mir hat's, wie gesagt, beide gefallen. Beim ersten Teil hatten die Leute alle voll viele Bugs und dies und das. Ich hatte beim ersten Teil irgendwie gefühlt nix, kein Bug, außer dass Lester da nackt, also ohne Kleidung rumstand. Das war das einzige Bug, den ich auch hatte dort. Aber andere, ich habe ja gehört in einem anderen Video von Pappnase von da ist ein Bug, da ist ein Bug, da ist ein Bug. Aber ich hatte diese Probleme nicht gehabt. Ich hatte einfach Glück. Ich habe sofort bei Release auch gespielt. Und beim zweiten Teil hatte ich grundsätzlich nur einen Bug bemerkt, so einen richtig großen Bug bemerkt. Das war dass die keine Bogen benutzt haben, die Banditen und sowas. Das wurde jetzt aber auch schon Okay. gepatcht, soweit ich weiß. Aber es hat mir auf jeden Fall Also es gab gefallen. auch Bugs, ja. Aber das klingt ja so, also zumindest bei dir war es aushaltbar, ne? Das ist ja voll okay. Das ist ja auch irgendwie zu Release Standard fast, ne? Dass Ja. irgendwas hängt und nicht so läuft, wie es sollte. Aber ich Aber ich stell's kann mir auf jeden eigentlich Fall cool empfehlen. vor, Gothic so auf der Couch zu spielen. Hast du es am Handheld gespielt? Oder Ich hab's am auf dem Handheld Fernseher? so gespielt, ja. Ja, das ist so. doch mega. Das stelle ich Ja. mir voll schön vor, so. Auf der Ja. Terrasse vielleicht noch oder auf dem Balkon irgendwie. Mit einem Longdrink. Man kann ja Gothic auch mit einer Hand spielen. Kann man noch so einen Longdrink auf dem Balkon trinken, ein bisschen Zumindest wenn Gothic. man die Gespräche gerade macht. Beim Kämpfen glaube ich nicht so leicht dann. Ja, beim Kämpfen ist schwierig, das stimmt. Ja. Aber sonst schon. Ja, das geht auf jeden Fall, es macht wirklich Spaß. Das stimmt. Ja, ich würde mir Ja. total gerne eine Switch holen, aber auch, die ist auch so mega preisstabil, ne? PlayStation oder Xbox kriegst du immer irgendwann nachgeschmissen. Und die Nintendo-Sachen, die bleiben einfach immer teuer so. Auch die Spiele. Ja. Finde ich echt verflixt. Ja, das stimmt. Die Nintendo-Sachen, ja. Zumindest ihre eigenen Marken bleiben immer teuer. Ja? Das merke ich schon. Die anderen Sachen werden billiger, aber ihre eigenen Marken. Dieses Breath of the Wild kostet ja immer noch, glaube ich, 70 € zum Beispiel oder so. Ja, Das ist und wenn du wirklich dann bei krass, eBay ja. guckst, kostet es wahrscheinlich auch 50. Ja, ja. Gebraucht. Ich habe es nur mit Glück Ja, mal das- bekommen für 20. Von jemandem, der es nicht mehr spielen wollte und dachte sich, ja gut, er wollte sowas haben. Ich habe es immer noch nicht durchgespielt, aber ich habe es zumindest wenigstens. Soll ja auch voll gut sein. Das würde mich Ja. auch voll reizen, muss ich sagen. Ja. So, wieso hast du dich eigentlich Detailliebe genannt? Wie ist es dazu gekommen oder dachtest du, das passt einfach so gut zu dem Format, was du immer machst? Zu deinen Formaten? Ich weiß es selbst nicht. Heute würde ich es wahrscheinlich anders nennen, glaube ich. Also, als ich angefangen habe und Indie-Spiele gemacht habe, hieß der Kanal Indie-Liebe. Und dann dachte ich will jetzt nicht so krass umbranden, sondern es soll noch so ein bisschen ähnlich sein. Ich habe die Gothic-Tagebücher gemacht, die ja sehr detailverliebt waren, wo ich ja wirklich pro Video vielleicht eine Stunde vom Spiel besprochen habe oder sowas um den Dreh.
Und dann dachte ich mir, das passt einfach, das Detailliebe zu nennen. Letzten Endes ist das die ganze Geschichte. Wie gesagt, ich weiß nicht, ob ich es heute auch noch mal so nennen würde, aber finde es jetzt auch nicht schlimm. Passt schon irgendwie. Bei Arkolos hat man ja gemerkt, die Detailliebe wirklich, diese 44 Minuten, was das war. Wie gesagt, das war richtig cool, ja. Und dann, ich fand's ich fand's lustig, wie du es mit den Toren besprochen hast. Mit den ganzen Wachen, die ganze Zeit einmal wieder Wachen, wieder Tor, wieder Tor. Hast du gesagt, irgendwann war es auch noch einmal zu viel, so. Ja. Genau. Aber genau, das ist ja genau, die haben das ja echt übernommen von Gothic. In Acholos treibt es auf die Spitze, die machen es echt nochmal einmal mehr. Und ich habe richtig gemerkt, dieses eine Mal mehr, das ging mir dann auf den Sack. So, das war so der eine Tropfen, der das fast zum Überlaufen gebracht hat. Ja, und nee, keine Ahnung. Ja, das ist der Name. Keine Ahnung, passt schon. Ja. Wie lange brauchst du so durchschnittlich, um so ein Video zu entwickeln? Von Konzept bis zur Veröffentlichung? Oh, das ist eine gute Frage. Das ist halt sehr unterschiedlich, ne? Je nachdem, was man macht. Wenn ich jetzt das Acholos-Video war wahrscheinlich das zeitaufwendigste, das ich bisher gemacht habe. Ich stopp die Zeit halt nicht, aber ich würde sagen, mit 50 Stunden bist du dabei. Also ohne es zu spielen, ne? Gespielt werden muss es ja auch. Das ist ja auch noch ein ziemlicher Aufwand. Der aber natürlich, also das ist vor allem ja Spaß. Spielen macht Spaß. Ich glaube, man spielt, wenn man den Content so macht wie ich, ein bisschen unlockerer als der Otto-Normalmensch, weil ich halt immer einen Blog neben mir liegen habe und an allen möglichen Stellen mache ich mir Notizen. Das heißt, es ist so ein bisschen analytischer im Spiel, als es wäre, wenn ich jetzt in der Freizeit spielen würde. Aber das macht insgesamt Spaß und danach muss halt ein Skript geschrieben werden und das sind dann bei so einem Acholos-Video jetzt, das wirklich auch das längste war, sind das 10 Seiten Word, DIN A4 und dann bist du ja auch so ein bisschen davon abhängig, ob dich die Muße küsst, ne? Also es kann ja einfach sein, dass man da sitzt, möchte gerne einen guten Test schreiben und es kommt nur Scheiße raus und man hofft, hoffentlich morgen, vielleicht übermorgen und es gibt dann auch mal Tage, wo nichts geht, wo man eigentlich Zeit hat und richtig merkt, Scheiße, es läuft einfach nicht. Und das ist halt auch schwierig zu sagen, wie viel Zeit das kostet, weil das auch mal sein kann, dass man es runterschreibt und dann läuft es voll gut, aber es kann auch mal eine Woche dauern, bis man irgendwas gebacken kriegt. Soundaufnahme, ja, weiß nicht, 3/4 Stunde bei einem Acholos-Video sind eine Stunde Aufnahme, Viertelstunde wird weggeschnitten, da muss alles gecuttet werden, das dauert 2 bis 3 Mal so lang, wie die Aufnahme ist, sind wir auch bei 3-4 Stunden dabei. Und dann der Videoschnitt ist ja auch schwierig. Pro Stunde, wenn es gut läuft, 2 Minuten vielleicht oder so um den Dreh. Vielleicht ein bisschen mehr. Also kommt schon was zusammen am Ende des Tages und ist dann auch wirklich schon durchaus auch Arbeit, glaube ich. Deswegen, früher habe ich mich auch so ein bisschen geschämt zu sagen, ich habe eine Patreon-Seite und so. Aber inzwischen kann ich auch wirklich sagen, das ist auch echt harter Stoff. Und finde es dann auch okay zu sagen, dass man die Möglichkeit hat, mich zu unterstützen irgendwo so. Nee, ist auf jeden Fall viel Arbeit. Das hatte ich auch bei dem Interview mit Ralf Marcinczyk, das war auch viel Aufwand, jedes Mal Bilder zu finden zu den Sachen, die er erzählt hat. Immer dann zu jedem passenden Sekunde, wo er das was anderes erwähnt. Dann einmal hat er bei Moorhuhn mitgezeichnet, hat das. Ja, Moorhuhn, stimmt, hat er auch gemacht. Bei Siedler auch. Er hat eine Assassin's Creed Special Edition designt. Also da, wie gesagt, da gab es so viel. Und diese Edition zu finden, war wirklich schwer. Genau diese Edition, das ist einer der seltensten, die es gibt von dem Spiel. Ja, und du hast es ja dann so gemacht, dass ihr so in Fenstern wart und unten wurden dann Sachen eingeblendet und so. Das finde ich auch cool. Damit hast du auch so das Podcast-Format auch noch so ein bisschen lebendiger gemacht. Und du hast ja auch heute darauf gepocht, dass ich eine Kamera habe, ne? Genau. Ich habe heute als meine neue Kamera. Das erste war in meinem Leben an meinen Computer angeschlossen und jetzt sind wir hier und haben es mit Video und du hast natürlich recht. Ich glaube, das macht es auch ein bisschen cooler. Ja. Wobei man auch so ein bisschen unlockerer ist, ne? Ich muss auch immer aufpassen, dass ich nicht scheiße aussehe oder so. Ja, das kennt sich, das ist selber, obwohl man es eigentlich nicht muss, aber man macht es trotzdem. Nein, das ist Quatsch, ich weiß. Aber ich will damit nur sagen, man hat noch mal so eine Baustelle mehr, wenn man weiß, man ist schon ein bisschen aufgeregt, wenn man nicht so oft Podcasts macht. Und jetzt weiß man gleichzeitig noch, jetzt sehen die Leute einen auch noch, die hören einen nicht nur. Das macht es nicht leichter auf jeden Fall, aber spannender auch. Also ich bin froh, dass du mich überredet hast. Ja, und ich bin froh, dass du es gemacht hast für mich. Wie gesagt, ich schulde dir was. Und bei diesem Podcast werde ich auch hier rechts unten in diesem kleinen Lücke auch Sachen einfügen dann die ganze Zeit. Über was wir gerade zum Beispiel reden oder was auch immer. Das ist dann ganz cool. Genau.
So, und genau, das nächste Thema war, welches ist denn dein Lieblingsspiel von Piranha Bytes? Wirklich im Gesamtpaket. Ja, ich glaube, das ist total die langweilige Antwort, aber auch die einzige logische für mich ist es natürlich. Gothic 2, die Nacht des Sag Raben? du's? Gothic 2, die Nacht des Raben, ja. Das ist natürlich Gothic 2, ja, klar. Es fällt mir schwer zu glauben, dass wirklich Leute andere Spiele besser finden von Piranha Bytes. Ich finde, das ist so ein perfekter zweiter Teil. Ja. Gothic 1 war gut und Gothic 2 nimmt Gothic 1, finde ich, und poliert es an den richtigen Stellen. Wirkt so, als hätte es ein bisschen mehr Zeit gegeben und ist einfach das rundere Ding. Aber ich verstehe natürlich die Leute, die von der Stimmung her Gothic 1 besser mögen, weil das Setting von Gothic 1 ist wahrscheinlich das Beste von Piranha Bytes. Das Meme Ja, das passt halt zu der Welt, ja. Das ist Auf einfach jeden toll. Fall. Also das finde ich echt cool. Mhm. Aber so vom Spielspaß und von der Dichte der Welt, von dem, was man auch später noch zu tun hat und so weiter, finde ich Gothic 2 schon den stärksten Part. Ich muss auch sagen, ich mag auch Gothic 3 irgendwie. Ich mag ja auch Risen 2 irgendwie. Also ich bin da schon auch hart im Nehmen. Risen 3 ist, aber dann hört's auf. So. Also Risen 2 habe ich damals auch mit Euphorie gespielt damals. Ja, irgendwie macht es schon Spaß und ich hatte auch so nach Risen 1, das ich ein bisschen für überschätzt halte. Also ich finde so Risen 1 ist auch immer wieder beim Stichwort Coverband. Ich finde Risen 1 wirkt wie, ja, wenn eine Schülerband, der ist jetzt ein bisschen überspitzt, ne? Wenn eine Schülerband Metallica covert und in der Schülerband werden die Kinder der Metallica-Leute. Also man selbst covert sich irgendwie, aber nicht so gut. Und ich finde, Risen ist einfach das schlechtere Gothic und hinten raus fand ich Risen schon eine Frechheit, weil man so lange dann durch irgendwelche Dungeons geschleust wird. Und die letzten 3 Stunden haben mich wütend gemacht. Also alles bis sieht dahin gleich fand ich aus. echt ganz cool. Das fand ich dann total nervig. Also so wirklich so schlimm, dass ich das Spiel beendet habe mit Wut. Und dachte mir, ihr habt ein gutes Spiel versaut, ihr. So. Und Risen 2 fand ich da so ein bisschen geradliniger. Ich finde, Risen 2 ist natürlich auch banaler insgesamt, aber ich hatte das Gefühl, man flutscht da wenigstens so durch und man wird nicht irgendwo lange aufgehalten und war halt stumpf auch so ein bisschen. Muss man auch sagen, war auch schon wieder mehr Assassin's Creed irgendwie. Es war jetzt so schon mainstreamiger irgendwie. Bei Risen 2 hatte ich ja eher so ein Gefühl, das ist wie so ein Telltale-Game ein bisschen, weil es war nicht schwer zu kämpfen, aber man hatte so mehr Story im Prinzip, mehr zu tun in der Story als irgendwas anderes im zweiten Teil, finde ich. Ich fand wirklich da nichts herausfordernd, das war einfach nur wie eine Story. Ich spiele eine Story. Ja, ich bin da auch, glaube ich, durchgeflutscht. Ich will jetzt auch nicht lügen, also Risen 3 fand ich super einfach, Risen 2 aber, glaube ich, auch schon ziemlich. Man bekommt da auch gleich Begleitung an die Seite oder so. Ne? Ich glaube, ja, fand ich auch insgesamt ein bisschen zu leicht. Aber es war irgendwie so ein Feierabendspiel, das man sich abends mal gut anschmeißen kann, wenn man einen harten Tag hatte. Dann hat es auch Spaß gemacht, finde ich. Das war so was man wegspielen kann. Ich glaube, wenn man Gothic heute das erste Mal spielt, dann ist es auch ein anstrengendes Spiel. Die ganzen so Nostalgie-Leute können das vielleicht nicht so verstehen, weil man ja den Abstand verliert zu dem Werk. Ja, du kennst es halt auswendig, für dich ist es einfach, ja, so ungefähr. Aber ich glaube, wenn jetzt jemand sagt, oh, ich spiele jetzt erstmal Gothic 1, ist das mal so easy weggespielt, würde ich sagen, ist schon auch, vielleicht musst du auch mal im Internet nach einer Lösung schauen oder so. Also ist jetzt auch Ja, das nicht, ist möglich, ja. so, vor allem der erste Teil. Ich finde, da ist der zweite Teil auch runder insgesamt. Dass man eher weiß, was man tun muss. Und da fand ich auch Rolos ganz toll. Das hat einen auch nicht halt für blöd verkauft. Es war im Grunde wie Gothic, aber die Tagebucheinträge waren so gut, dass ich halt wirklich in meinen 70 Stunden nicht einmal, also irgendwo hing. Ich musste nicht einmal im Internet schauen, gucken, wie es weitergeht. Es war einfach für mich immer klar, ja, läuft irgendwie. Und das fand ich auch sehr schön, weil das so zusammengeführt hat. Zum einen ging es irgendwie abends zum Wegspielen und gleichzeitig war es trotzdem nicht banal. Das war irgendwie eine schöne Mischung, von der ich gar nicht wusste, dass es die gibt. Ja, wie gesagt, das habe ich aber im Test bemerkt. Ich will auch Akolos demnächst mal spielen, auf jeden Fall. Das wollte ich so oder so schon mal, es wurde mir schon mal empfohlen, aber da kam erst dann der Odyssey dazwischen. Was ich ja schon mal damals angespielt habe und da ging es nur bis zum 2. Kapitel zum Beispiel. Dann habe ich es jetzt dann gefixt gekriegt, dass ich es bis dahin spielen konnte jetzt dann. Das fand ich auch gut. Weil ich habe mich damals so gefreut, ja, ich bin wieder in Korea, ist im Minental. Und dann hängt dauerhaft. Und ich so, ach nö. Ich merke schon, du und Odyssey ist so eine Sache. Ja. Aber jetzt ist er fast bis zum Ende durchgekommen, also war es ja ganz gut.
Genau. Du hast ja Risen 3, du magst ja Risen 3 nicht, aber hast du trotzdem Mut entdeckt in Risen 3? Ja, ja. Lustig, dass du den Mund nennst. Matt. Matt, ja, Aber, wie gesagt. aber das Geile ist, genau. das sind die Leute, die es als Kind gespielt haben. Ja. Weil für einen Achtjährigen ist es der Mut, ist ja klar. Ja, so. Und dann nimmt genau. man die Sachen mit. Das finde ich cool, ja. Ich habe den entdeckt, ja, natürlich. Ja. Da hat sich irgendwann an mich drangehängt. Ja, aber nee, das fand ich auch Ja, cool. ich find's so dumm. Man musste doch mit ihm in so einen Tempel oder so in Risen 3 oder sowas. Der wollte doch da irgendwas Nee, so holen. oder musste man das? glaub Oh ich. Gott, ich glaube, ich habe Das war eine Quest, die er dir gegeben hat. Achso, du hast ihn weggeworfen direkt. Ich glaube, ich habe ihn sofort weg. Ich war irgendwie. Ich glaube, ich habe keine Quest mit Matt gemacht. Ich kann mich nicht dran erinnern. Weil ich fand das irgendwie auch blöd. Also, wie kann man sich denn covern? Jetzt stellen die mir auch noch den Matt dahin und erinnern mich daran, wie gut Gothic war, während ich durch das furchtbare Risen 3 laufen muss. Ja. Aber weißt du, was noch lustig an der Sache war? Wenn du die Mut-Quest machst, du musst mit jemandem ein Artefakt holen im Tempel. Das erinnert wieder an diese Sache mit dem Artefakt. Komm, wir müssen das Artefakt holen von den anderen. An Gothic 1, das erinnert ja auch nochmal daran. An die Stelle, wo man verarscht wird dann. Ja, mit, wie heißt er denn vom Sumpf? Ja, Aber die Stelle mochte ich total gern. genau, und das Wo der so erinnert ja nochmal das durchdreht, daran. Und dann am Ende finden wir raus, da ist kein Artefakt. Oh nein, ich wusste es nicht. Wird man fast umgebracht, da war irgendwie so ein Monster drin, ich weiß nicht mehr. Krass, die Quest habe ich nicht gemacht, tatsächlich. Ja. Nee, da gibt dir eine Quest. Ich habe das einfach auf mich zu ergehen lassen. Das war lustig, aber sonst, ja, kann ich verstehen. Aber ich empfehle dir Acholos Spaß von machen. Herzen, wirklich. Also, ich glaube, es ist wirklich, das habe ich ja auch geschrieben und das meine ich auch so, es ist für mich das beste Gothic bisher. Ich weiß nicht, kommt ja auch noch so Legend of Arjun oder so. Soll ja auch gut sein, aber bisher kann ich mir schwer vorstellen, dass ein besseres kommt. Wie gesagt, Legend of Arjun wollte ich auch noch probieren. Die lege ich auf jeden Fall Odyssey ans Herz, noch irgendwann zu spielen. Ja, Wie auf gesagt. jeden Fall, ja. Ja. Genau. So, jetzt besprechen wir mal so die Spielwelt von Gothic 1 bis 3 so. Was sagst du zu den Spielwelten? Zur Lebendigkeit und so weiter und so fort sozusagen. Das ist eine große Frage. Ich fange mal bei Gothic 1 an. Weil ich glaube, das ist an sich, habe ich ja gesagt, so das Setting ist für mich die coolste Welt. Wenn man so reinkommt und man kriegt dann ja auch erstmal den Schlag in die Fresse, womit der eigene Standpunkt schon mal klar ist. Ja? Also du bist jetzt hier und du bist niemand. Und ich finde, diese Welt baut halt die größte Bedrohung auf. Also das ist halt sehr düster. In dem Fall war es auch mein erstes Spiel. Das heißt, ich war auch schlecht im Kämpfen, muss mich an die Steuerung gewöhnen. Das hat es natürlich auch alles nochmal verstärkt. In Gothic 2 fühlt man sich ja gleich mächtiger, weil man hat Gothic 1 schon gespielt, man weiß, wie die Sache läuft. Man fängt ja auch, sage ich mal, nicht so richtig von unten an. Man ist zwar schwach, aber man hat da schon einen Freund. Man ist bei Xardas im Turm und so. Und ich glaube, was das angeht, ist Gothic 1 schon am stimmungsvollsten, weil man da wirklich sich richtig hocharbeiten muss, gefühlt. Und ich mag auch die Welt total gerne von der Optik. Ich glaube, das Remake hat da enorme Möglichkeiten, diese Welt auf eine moderne Art und Weise auszuschmücken. Wahrscheinlich, ich weiß nicht, ob ich die Welt von Gothic 1 lieber mag als die von Gothic 2. Aber ich mag das Setting lieber mit der Kuppel. Das finde ich auch ziemlich cool als Weltbegrenzung, auch eine einfach super geniale Idee. Aber es ist natürlich auch sehr düster. Und ich neige schon auch ein bisschen dazu, ab und zu mal die Sonne sehen zu wollen. Ich weiß nicht, wenn ich so ein 60-Stunden-Spiel spiele und es ist die ganze Zeit nur düster, dann schlägt mir das auch aufs Gemüt, glaube ich, ein bisschen. Und ab und zu mal so ein Sonnenschein finde ich auch cool. Und ich fand es dann auch schon mega geil, in Gothic 2 aus dem Turm rauszulaufen, nach rechts zu gehen und dann zu Loberts, ist es Lobertshof? Ja, Lobertshof, richtig, auf den man dann trifft. Genau. Und dann halt dann so diese neuen Assets zu sehen, ne? Diese Mühle, die irgendwie, ich weiß gar nicht, ob die sich dreht, aber auf jeden Fall ist eine Mühle, dann sind da Weizenfelder, die Sonne scheint und man sieht im Hintergrund schon die Stadtmauer von Khorinis und so. Das fand ich schon auch mega, mega geil. Und Khorinis als Stadt hat mir auch noch mal besser gefallen, vielleicht sogar, müsste ich länger drüber nachdenken, aber vielleicht sogar noch ein bisschen besser als das alte Lager, wobei, das ist schon schwierig. Das alte Lager so als Anlaufstelle, als erste auch schon mega cool war. Also, da sind ihnen sowieso 2 Orte gelungen, finde ich, die sehr stimmungsvoll sind. So altes Lager und Khorinis sind schon coole
Hauptstädte Ja, das stimmt. in den Gothic-Teilen. Gothic 3 fällt da so insgesamt für mich ein bisschen runter. Ist natürlich eine coole Welt auch, schön groß. Aber da habe ich jetzt, also ich weiß nicht, da habe ich nicht so die Erlebnisse, die ich mit den Orten verbinde. Ich glaube, das hilft auch dabei, so eine Welt lieben zu lernen. Bei Gothic 3 bin ich halt in die offene Welt, habe die ganze Zeit irgendwelche Sachen erkundet, bin rumgelaufen und hatte auch mit dieser Planlosigkeit echt Spaß. Am Anfang dachte ich so, was soll ich machen? Hilfe, ich habe gar keine Aufträge, ich weiß gar nicht, was ich tun soll. Und als ich dann verstanden habe, lauf einfach irgendwo hin, es passiert schon irgendwas, fand ich die Welt dann auch ziemlich cool. Aber Gothic 3 war mir insgesamt so ein bisschen zu belanglos irgendwie. Und Gothic 1 und Gothic 2, ich weiß nicht, so auch zwischenmenschlich mit den Menschen, die da wohnen und so, hatte ich irgendwie das Gefühl, ich habe viel mehr Bindung zu allem, zu der ganzen Welt. Aber ich finde es echt schwer. Keine Ahnung, also Gothic 1 und Gothic 2 nehmen sich da nicht viel, finde ich. Ja. Wie ist es bei dir? Also ich würde jetzt erstmal sagen, ich wollte noch eine Frage stellen zu Gothic 3 noch. Trotzdem, was ist deine Lieblingsstadt? Welche Stadt findest du am schönsten? Sagen wir es mal so. Und das wollte ich. In Gothic 3? Ja. Ja, da gibt es ja auch so viele. Das ist ja auch so ein Gothic 3-Ding. Das sind ja alles so kleine Siedlungen. Es hat Genau. auch nicht so eine herausragende Stadt. Ich mochte gerne tatsächlich einen Moment, an den ich mich erinnere, ist, als ich nach Faring gekommen bin. Da bin ich irgendwie ist es Vanguard? Ja, von Vanguard kommend. Da, wo der. Ja, irgendwo da hinten, sitzt. ja. Ja, keine Ahnung. Ecke. Gott, ich kenne mich schon gut aus, merke ich langsam. Ich kenne schon die Käfer da. Auf jeden Fall bin ich von Vanguard irgendwo hingelaufen und dann habe ich so auf Faring geblickt. Da ist irgendwie so ein Wasserfall gewesen, so ein Flüsschen runtergelaufen, eine Brücke und das Dorf lag auf so einem Berg. Und ich fand, Faring sah schon ziemlich cool aus. Du meinst Und aber auch ich find- Vanguard, weil das ist ja in der Barriere. Der ist Vanguard. Ja, genau, dort. das ist das. Ja, genau, das meinst du, genau, okay, ja. An dem bin ich vorbeigelaufen, Ja. links, und dann kam ich nach Faring. Ah, ja, ich verstehe schon. Du bist da, wo die Orklager sind, links vorbei, so da. Genau, und dann Richtung Kann Faring. sein, ja. Irgendwo so. Und Faring Genau. fand ich sah dann cool aus, sah beeindruckend aus. Und da habe ich dann auch so gemerkt, ja, also Gothic 3 sieht schon auch noch heute gut aus, so insgesamt, finde ich. Und ich finde die Idee mit den Wüstenstädten auch voll spannend. Das gibt es jetzt auch nicht so oft. Fand die Wüste an sich dann halt manchmal auch ein bisschen, zu wüstig. Man kann der Wüste nicht vorwerfen, dass sie zu weitläufig oder zu langweilig ist. Das ist irgendwie schwierig, ne? Aber es macht dann beim Spielen nicht immer so viel Spaß. Und die Schneelandschaften mochte ich nicht, tatsächlich. Ja, mich hat das auch genervt immer. Die Schneelandschaft. Welche Stadt magst du in Gothic 3? Morasul ist meine Lieblingsstadt in Gothic 3. Morasul. Ich krieg's nicht. Ah, natürlich. Ja, das ist die große Stadt in der Wüste. Stimmt. Die ist auch ziemlich cool. Das ist auch die beeindruckendste. Mit dem großen Tempel, ne? Genau, mit den ganzen Tempeln, wo die ganzen Schwarzmagier Mit den drin sind. Ja, oben. ja, nee, stimmt. Ja. Die fand ich auch. Die fand ich auch cool. Habe ich auch gute Erinnerungen. Apropos Wüstenstädte, Ralf Macinczyk hat ja auch erzählt, dass er ja eigentlich so geplant hatte, dass dann unter diesen Häusern in der Wüste, da hat er sich eine Geschichte darum überlegt damals, um alles, was er so gezeichnet hat und gemacht hat, designt hat, hat er sich so Geschichten überlegt. Und dann hat er sich so überlegt, in vielen Wüstenkulturen ist es ja so, dass die Leute nicht in irgendwelchen Gräbern begraben, sondern unter den Häusern begraben, die Familie und so weiter und so fort. Und er wollte das auch in so einer Richtung dann so zeigen in der Welt. Nur, dass es niemandem sozusagen aufgefallen ist, hat er gesagt. Und er hat das gesagt, das hat er aber immer gewollt, dass das so ein bisschen rüberkommt. Weil es gibt ja keine Friedhöfe. Aber ist es im Spiel drin? Also kann man im Spiel irgendwie sehen, dass unter den Häusern Leute begraben sind? Ich glaube nicht. Aber ich glaube, er wollte zumindest, dass man irgendwo Sachen findet, dass man das weiß oder so. Wie gesagt. Aber trotzdem eine tolle, coole Idee. Hat er halt erwähnt dann auch. Ja, so. voll. Fand ich sehr toll. Und ich glaube auch Gothic 3, da sind wir wieder beim Thema, da gibt es wahrscheinlich total viele verworfene Ideen, ne? Weil es am Ende von der Pferde Zeit zum alles Beispiel. nicht gereicht hat. Pferde, ja, genau. Das hat Ich er hab auch gesagt, gehört, Pferde damals. Genau, das habe ich auch gehört. Und die Welt ist ja auch deshalb so groß, weil man anfangs davon ausgegangen ist, dass man sie durchreitet halt, ne? Dass man sich da irgendwie auf sein Gaul schwingt und dann geht's ab. Und am Ende musste man dann halt alles zu Fuß laufen. Und dann kann sich dann also mancher Weg vielleicht auch ein bisschen weit anfühlen. Aber da muss ich dann auch Gothic 3 verteidigen. Ich hatte jetzt nie so krass das Gefühl, dass sich die Wege so mega ziehen. Ich fand, das ging tatsächlich zu Fuß besser, als man denken würde, wenn man hört, das war eigentlich irgendwie mit Reittieren geplant. Das hat dann schon auch gut geklappt. Ja, das finde ich auch. Ich finde, man konnte gut durchlaufen. Mich hat es nur genervt, weil ich so ein Komplettierungsfreak bin, dass ich dann immer versucht habe, alles zu gehen, dass ich die XP überall kriege, jede schwere Truhe versuche zu kriegen, immer so.
Ich habe es beim letzten Mal, wo ich gespielt habe, versucht ein bisschen zu lassen, weil es immer zu viel ist. Genau. Das ist halt auch ein Zwang, ne? Man kommt ja auch nicht, also wenn man so das hat, dieses Optimieren oder Komplettieren, was ist es bei dir? Eher jeden Erfahrungspunkt oder ist es auch so Steam-Rekorde oder irgendwie? Nein, Steam-Rekorde nicht, eher so, ich will jeden Erfahrungspunkt, ich will versuchen, jedes besondere Item, nicht normale Item, sondern jede schwere Truhe oder so zu bekommen. Ich will Innos Zorn am Ende in der Hand halten oder so. Okay, verstehe. Und wenn Tiere aufeinander losgehen in der Natur und dir die Erfahrungspunkte klauen, lädst du da neu? Nein, nicht. Das kommt darauf an. Aufs Spiel an. Wenn es bei Gothic 3 habe ich genug XP, da ist es nicht so schlimm. Aber bei anderen Spielen, bei Gothic 1 habe ich das schon mal gemacht. Aber bei den Scavengern am Anfang mache ich das manchmal. Ich will die selber töten und nicht, dass die Jäger die einfach abschießen. Ich will die Erfahrung davon haben. Das habe ich auch gehört. Das fand ich total spannend, weil es geht ja auch bei Gothic Remake irgendwie darum, dass die Tiere wandern. Es soll ja so ein bisschen krassere Tagesabläufe noch mal geben und die Scavenger sollen vielleicht noch mal von einer Wasserstelle zur anderen Wasserstelle laufen und so über die halbe Map oder so. Da habe ich auch in irgendwelchen Foren gelesen, dass es Leute gibt, die sagen, ja, dann fressen sich ja die ganze Zeit die Tiere gegenseitig, das sind ja meine Erfahrungspunkte, muss ich die ganze Zeit neu laden und so. Da habe ich so gedacht, fuck, ich bin überhaupt nicht so, ja. Ich habe so das habe ich gar nicht. Und da finde ich so spannend, wie unterschiedlich die Probleme sind, ne, die man in so einer Welt hat. So, mir wäre das einfach egal und ich würde am Ende vielleicht darüber fluchen, dass ich nicht in der Lage bin, das Spiel durchzuspielen, weil ich nicht genug Erfahrungspunkte habe. Ja, verstehe ich. Aber es ist interessant, es gibt total viele Leute, denen das total wichtig ist, das Optimum an Erfahrungspunkten rauszuholen. Bei mir ist eher das Problem, ich kann schlecht an Loot vorbeilaufen. Ich glaube, das haben auch viele. Das habe ich ja auch. Ja. Da hast du irgendwie schon 300 geile Sachen im Inventar, die wirklich Gesundheit bringen. Und dann liegt da so ein Dunkelpilz, wo du weißt, du musst 100 essen, damit die Hälfte von deinem Balken gefüllt wird. Und oder die Dunkelpilze geben dir Mana im Gothic 2. Permanent. Ja. Das stimmt, aber ich zauber auch nie und so. Ich bin so ein bisschen der Nahkämpfer eher. Aber ich denke, als Nahkämpfer trotzdem manchmal ein Heilzauber wirken, weißt du? Ja, das stimmt. Und so hat halt jeder seine Päckchen, die er mit durch so eine offene Welt trägt. Ja, das ist wirklich immer lustig. Oder die Stärke, sagen wir so, keine Ahnung, Drachenwurzel sammeln für dich vielleicht, weil du die Stärke optimieren willst oder so zum Beispiel. Ja, das ist ja mega. Drachenwurzel, das ist ja eh klar. Sowas wird nicht liegen gelassen, das geht gar nicht. Genau, und dann Tränke daraus machen und einen schönen Nutzen. Ja. Genau, ja. Und das finde ich auch schön, dass man ja auch in so einem Spiel noch mal mehr Tiefe entdeckt. Ich bin ja absoluter Neuling, ne? Also ich habe jetzt alle Spiele einmal gespielt, ist jetzt ja nicht die Welt. Ich habe jetzt aber in Acholos schon gemerkt, ich traue mich jetzt auch mal den Alchemieweg. Dann kann ich auch mal irgendwie Tränke machen. Das ist ja sowas, was man als Einsteiger eher nicht macht. Da versucht man ja meistens irgendwie mit dem Nahkampf durchzukommen und weiß gar nicht, was für Systeme es so gibt und wie man die nutzen kann. Und das Spannende daran, jetzt auch die Spiele vielleicht auch nochmal zu spielen, finde ich dann auch mal so neue Wege auszuprobieren, die vielleicht auch gegen mein Naturell sind. Ich bin halt immer so konservativ, langweilig auch irgendwie. So, Schwert funktioniert, also benutze ich es immer. Und ich freue mich schon darauf, irgendwann nochmal Gothic 2 oder so zu spielen und einfach mal Magier zu werden oder so. Und das wäre dann halt auch für mich eine sehr außergewöhnliche Entscheidung. Ja, da gibt es ja auch wirklich deutlich andere Quests dort dann auch. Das ist ja auch richtig cool, genau. Das hast du nicht beim Söldner. Du kannst beim Söldner theoretisch alles von der Stadt machen und andersrum auch, aber du kannst halt nicht die Magier-Sachen machen, die ganzen Quests, die dort im Kloster sind. Da kannst du ja nur die paar Mini-Quests machen, aber nicht alles. So, das ist halt auch eigentlich richtig cool dann. Und auch die Prüfung und so weiter und so fort, ja. Wie ist es in Gothic 1, wenn man Magier wird? Hat man da auch, sage ich mal, Mehrwert? Also in Gothic 1 kannst du halt, also wenn du ins alte Lager gehst, Feuermagier sozusagen werden, Sachen erst lernen. Dann lernst du dann später, musst du bei den Wassermagiern weiterlernen, weil die dich ja alle umbringen wollen dort, weil es gibt ja nicht mehr die Feuermagier. Und am Ende, wenn du im alten Lager warst, beziehungsweise beim alten und beim neuen Lager, nur beim Sektenlager nicht, kannst du dann bei Xardas noch den letzten Kreis lernen zum Beispiel. Und du kriegst eine Schwarzmagier-Robe von Xardas noch sogar. Okay. Ja, das du kriegst einfach seine Robe. Das kann da interessant sein, auf jeden Fall. Vielleicht mache ich das dann, wenn ich jetzt nochmal Gothic spiele. Weil ich will Gothic 1 nochmal spielen, bevor das Remake kommt. Ja, auf jeden Fall. Will ich auch nochmal. Ich will es nochmal auf der Switch nochmal spielen, aber diesmal aufnehmen. Das letzte Mal habe ich es nicht aufgenommen. Vielleicht kriege ich ja ein paar Bugs diesmal dann. Dann kannst du so YouTube-Shorts machen. Machen doch gerade alle YouTube-Shorts. Ja, das dann kannst du einfach Gothic-Bug. Ja. Hast du mit Sicherheit gleich. Das läuft, sage ich dir. Oh, der nackte Lester schon wieder.
Ja, genau. So in etwa. Auf jeden Fall. Ja. Nee, wie gesagt, das ist auf jeden Fall cool. Ja, ich werde auf jeden Fall das Gothic Remake auch sofort, wenn es rauskommt, auch zocken. Das muss sein dann. Als langer Ich hoffe Gothic-Fan. ja, das klingt jetzt total schnorrig, aber ich hoffe ja, ich krieg's zugeschickt. Ich hoffe, ich bin groß genug, dass ich nicht dafür bezahlen muss. Aber Ich habe es, glaube ich, vor 3 Jahren schon vorbestellt oder so. ja, krass. Ja. Es gibt jetzt, ich habe auch heute habe ich gesehen, es gibt jetzt diese ganzen Collectors-Boxen. Irgendwie reduziert auf 1500, 7500. Das war jetzt gerade, bevor wir gesprochen haben, im Gothic Discord drin, dass die jetzt, glaube ich, gerade rausgehen. So Was? neue Echt jetzt? Muss ich Collectors dann Boxen. später noch schnell bestellen? Genau, also zumindest haben die da jetzt einen Beitrag gepostet. Ich habe ihn nicht ganz durchgelesen. Aber könnte für dich als Sammler, glaube ich, durchaus Natürlich, interessant sein. natürlich. Ich meine, ich kann dir mal so eine Geschichte erzählen über die Gothic 2 Special Edition, die es ja nur 2000 Mal oder so gibt. So, da habe ich einmal damals eine ersteigert. Nicht ersteigert, die habe ich auf Amazon gebraucht gekauft, da war nur die halbe Edition drin. So. Und ich dachte mir so jetzt ehrlich, da dachte ich mir so, na, ich will es trotzdem nicht zurückgeben, ich will trotzdem was von dieser Special Edition haben. Irgendwann habe ich dann für 270 Euro oder so die nochmal ersteigert. Auf Ebay aber dann. Und da waren dann die andere Hälfte ein bisschen mehr als die andere Hälfte drin. Ein bisschen mehr als die andere Hälfte. Und dann dachte ich so, oh, jetzt habe ich eine komplette Edition. Toll. Ja, super, ist doch echt gut, oder? Ja, Wenn aber das es war so schwer, zusammenklaubt. dieser Weg dorthin, weil es das gar nicht, Ja. du konntest es nirgendwo finden, diese Edition. Das Ja, war auch krass. sauteuer, ne, am Ende dann. Ja, ich habe ja 270 und dann einmal auf Amazon 18 Euro oder so für die eine halbe. Und für die andere Hälfte 270 oder so war das am Endgebot. Ich habe 350 geboten und gehofft, dass es reicht am Ende. In der letzten Sekunde. Krass. Aber wieso 18? Das klingt ja mega billig. Hast du es irgendwie geschossen, weil es irgendjemand, der nicht wusste, was es wert ist, gebraucht reingestellt hat? Es war einfach auf eBay, auf Amazon hat jemand das gebraucht reingestellt. Wahrscheinlich hat das nicht gewusst, keine Ahnung. Habe ich geholt und es war halt nur die halbe Edition sowieso. Vielleicht hat das deswegen auch nur da reingestellt, weil es die halbe Edition war. Genau. Ja, und dann habe ich es für 270 dort ersteigert auf eBay. Das Gebot war auf 12 Euro. Das heißt, in der letzten Sekunde, ich habe 350 geboten, ein paar andere haben irgendwas mit bis zu 271 geboten. Da waren, glaube ich, 70 Gebote oder so. Und ich habe es dann für 271 bekommen. Damals. Ja, es gibt ja auch echte, also ich weiß nicht, ob es total viele sind, aber man kriegt ja auch immer wieder so in der Community mit, dass Leute so Sammlungsvideos machen. Es gibt ja schon eine aktive Sammlerschaft. Und hast du eine Frage, die mich persönlich interessiert, weil ich den ganz spannend finde. Hast du den Gothic Comic? Ja, ich habe einen Gothic Comic, den habe ich damals von Ralf Martinschik vor 4 Jahren oder so bekommen. Ah, mega. Ist es Mit der- einer aber eigenen ist- Zeichnung, mit seiner ersten Zeichnung von Diego, die er jemals gezeichnet hat damals, zu einem Geburtstag bekommen. Von ihm. Ach cool, das ist ja mega. Ach, kennst du den Ralf? Ich kenne ihn schon seit früher. Ich habe früher mit ihm sehr viel Kontakt gehabt über Facebook und alles. Und dann haben wir das vor kurzem mal gemacht, dieses eine Interview. Wie gesagt, das war wirklich cool. Und ich will auch demnächst auch mal ein Video von der ganzen Sammlung mal nochmal machen, dann, die ich da habe. Und da habe ich ihn ja auch so befragt zur Special Editions, ob er da bei der polnischen Edition dabei war und sowas. Weil die ja auch richtig, richtig schön designt war. Da hat er gesagt, da war er leider nicht dabei. Da hat er gesagt, da haben die nochmal einen draufgelegt mit meiner Edition, sozusagen. Okay. Und was ist so, hast du so einen Schatz, wenn du in deine Sammlung guckst, so ein Stück, jetzt mal egal vom Wert, aber wo du sagst, so, das ist für dich das wichtigste Stück? Ich denke mal, das wichtigste Stück ist wahrscheinlich diese Zeichnung, die erste Diego-Zeichnung, die er jemals gemacht hat. Da hat ist noch auch Diego mega noch so eine, cool, wie so eine versteckte Klinge und sowas in seinen Armen und sowas. Also richtig cool. Kannst du ja dann mal auch das Interview ansehen, dann siehst du das auch mal, das Bild und so weiter, was er mir da geschenkt hat. damals. Ja, ich habe schon so ein bisschen reingeschaut, Ja. weil ich ja mal gucken wollte, wer du bist. Und ich finde es auch, ist auch ein sehr sympathischer Typ, der Ralf, muss ich sagen. Also so, was er da für einen Eindruck macht. Und ich fand ihn auch immer in dem World of Gothic Forum sehr kommunikativ. Der hat immer voll nett mit den ganzen Leuten geschrieben und hat sich viel Zeit genommen. War mit der finde ich, die coolsten, nettesten und längsten Beiträge von allen Piranhas gemacht hat. Also ich glaube, ist echt ein cooler Kerl. Ja, der ist wirklich super, super nett, der ist wirklich cool. Und wie gesagt, ich habe ihn ja auch damals dann noch mal gefragt, ob er hat ja mal so eine Aktion gemacht mit Leuten, wo er dann die Art auf Gothic 3 genommen hat und dann denen was reingezeichnet hat. Dann habe ich ihn auch noch mal darum gebeten, ich habe ja diese polnische Art auf Gothic 3, die so richtig besonders schön ist, habe ich gesagt, könntest du es für mich auch einmal machen? Ich habe gesagt, ich würde dir auch Geld geben oder wie auch immer. Der hat gesagt, nee, das mache ich kostenlos, schick's mir einfach rüber. Dann habe ich ihm natürlich trotzdem ein bisschen Geld reingemacht, einfach so. Weil ich mir dachte, das ist mir auf jeden Fall wert. Hat er mir dann auch reingezeichnet, ein Bild von Gorn sozusagen, ein neues, was er konzeptionell gemacht hat. Das war richtig schön dann auch. Ja. Cool. Was macht denn der eigentlich heute, der Ralf? Der ist ja nicht mehr bei Piranha Bytes, ne?
Ja, der macht Weißt du jetzt das? halt, der schreibt jetzt eigene Comics so. Im Prinzip. Cool. Der hat jetzt seinen Traum, fängt er endlich mal an zu verwirklichen, den er damals nicht sich getraut hat zu machen. Und er hat gesagt, jetzt ist er in dem Alter, wo er das endlich mal anfangen muss. Sondern er will es noch machen, solange er es kann. Er will auch machen, wenn er es nicht mehr kann, weiter damit machen. Er hat gesagt, er wird wahrscheinlich, bevor er stirbt, nicht in Rente gehen, sozusagen. Und ja, weil er wirklich daran Spaß hat. Und ja, genau, jetzt hat er so ein Konzept gemacht, so ein Comic zum Testen, wo die Leute immer gelesen haben. Und jetzt will er dann ein richtiges Comic dann veröffentlichen. Und er hat halt weiterhin natürlich Konzeptzeichnungen und andere Sachen gemacht, wo er dann halt gearbeitet hat, natürlich Geld verdient hat damit.